Georg Trakl im Dorf. Aus braunen Mauern tritt ein Dorf, ein Feld. Ein Hirt verwest auf einem alten Stein. Der Saum des Walds schließt blaue Tiere ein. Das sanfte Laub, das in die Stille fällt. Der Bauern braune Stirnen, lange tönt die Abendglocke. Schön ist frommer Brauch, des Heilands schwarzes Haupt im Dornenstrauch, die kühle Stube, die der Tod versöhnt. Wie bleich die Mütter sind, die Bläue sinkt auf Glas und Truh, die stolz ihr Sinn bewahrt. Auch neigt ein weißes Haupt sich hochbejahrt aufs Enkelkind, das Milch und Sterne trinkt. Der Arme, der im Geiste einsam starb, steigt wächsern über einen alten Pfad. Die Apfelbäume sinken kahl und starrt ins Farbige ihrer Frucht, die schwarz verdarb. Noch immer wölbt das Dach aus dürrem Stroh sich übern Schlaf der Kühe. Die blinde Magd erscheint im Hof, ein blaues Wasser klagt. Ein Pferdeschädel starrt vom morschen Tor. Der Idiot spricht dunklen Sinns ein Wort der Liebe, das im schwarzen Busch verhallt, wo jene steht in schmaler Traumgestalt. Der Abend tönt in feuchter Bläue fort. Ans Fenster schlagen Äste Föhn entlaubt. Im Schoß der Bäuerin wächst ein wildes Weh. Durch ihre Arme rieselt schwarzer Schnee. Goldäugige Eulen flattern um ihr Haupt. Die Mauern starren kahl und grau verdreckt ins kühle Dunkel. Im Fieberbette friert der schwangere Leib, den frech der Mond bestiert. Vor ihrer Kammer ist ein Hund verreckt. Drei Männer treten finster durch das Tor mit Sensen, die im Feld zerbrochen sind. Durchs Fenster klirrt der rote Abendwind. Ein schwarzer Engel tritt daraus hervor.